Hier ist eine Brücke. Das ist so eine Hängeseilbrücke, guck. Was für Brücke? Da kannst du drüber laufen. Oh ja. Darf man hier? Chat, irgendwo kann man hier. Probier mal. Da oben wahrscheinlich nicht, das ist da unten. Ja. Schön, ne? Wo die hingeht. Wahrscheinlich andere Straße, ne? Ja, wir sind schon von da gekommen, aber halt nicht auf der Straße. Mai wurde so eine Brücke. Andere Straße.